philosophiere wahnsinnig gerne mit anderen Leuten zusammen. Ich bin auch sehr gerne in der Bibliothek. Sehr gerne, wenn ich mit dem Yves diskutiere. Ja, natürlich. Yves mit dem Yves. Schön. Sehr gerne. Sehr gerne. Aber Philosophie ist immer Dialog. Dialog. Nicht mit dem Yves in der Badwanne. Ja. Ja, heute zusammen. Das ist Fleisch und Bossart mit dem Yves und mir, der Barbara. Das Format, wo wir mit euch zusammen ins Philosophieren kommen. Und ihr habt uns ja auch ganz viele Fragen geschickt. Wir haben euch auch gefragt nach Fragen. Wir haben keine Ahnung, was auf diesen Zetteln hier steht. Sind aber mega gespannt, was ihr von uns wissen wollt. Yves, fang an. Soll ich mal ziehen? Woher habt ihr euren Akzent? Oh, jetzt. Wie lange haben wir Zeit? Das ist die Frage zu dir, Barbara. Du musst etwas erzählen. Barbara hat ja mehrere Akzente. Du fängst jetzt an. Mein Akzent kommt aus Luzern. Dort bin ich aufgewachsen, lebe jetzt zwar schon ein bisschen länger in Zürich, war einmal in Deutschland, aber das hört man immer noch. Und das ist einfach der Dialekt. Und der Akzent ist einfach das Schweizerdeutsche, falls die Frage von einer deutschen Person gestellt worden ist, wo uns auch viele zuschauen auf YouTube. Aber wir nennen das auch eine eigene Sprache, Schweizerdeutsch. Genau, aber du hast einen klaren Dialekt, wo zum Beispiel auch der Emil Steinberger redet. Erinnert mich immer ein bisschen daran. Luzernerdeutsch. Und bei mir ist es wirklich so, ich bin so eine bunte Promenadenmischung. Ich habe überall etwas aufgepickt. Also mein Mutterdialekt, den ich mit meiner Herkunftsfamilie rede, ist Baseldeutsch. Das rede ich, glaube ich, relativ rein. Aber sobald ich mit Leuten rede, die nicht zu der Familie gehören, rede ich das, was man jetzt gehört. Und Kannst das du ist schnell einfach das Baseldeutsch? Nein, das muss man nicht vorführen. Oh, jetzt fast. Also gut, dann rede ich den Rest jetzt noch auf Baseldeutsch. Den Rest den habe ich gelernt unterwegs. Ich bin aufgewachsen in Afrika, in Niedergös, also im Kanton Solothurn, dann im Kanton Aargau. Und dann habe ich in Baden gelebt, auch Aargau, dann in Zürich und dann bin ich in Deutschland gewesen. Und das alles miteinander ist dann verwurstet, das rausgekommen, was ich mit dir normalerweise rede. Aber jetzt habe ich ja gewechselt aufs Baseldeutsch. Darum wechseln wir jetzt wieder und ich nehme die nächste Frage. Ist das gut? So geil! Tipptopp, oder? Ich finde es faszinierend. Du kannst also schnell switchen. Du redest mit mir so und dann läutet irgendwie deine Tochter an. Da ist einfach eine andere Person, der redest Baseldeutsch. Ja. Das muss man gar nicht extra. Das ist eben bei mir nicht ein Dialekt, sondern ein Soziolekt. Gewisse Leute triggern das, andere nicht. Wieder etwas gelernt. Wo philosophiert und zelebriert ihr am liebsten? Zelebrieren? Also zuerst philosophieren, oder ist für dich Philosophie und Zelebration das Gleiche? Ja, also im Wellness, im warmen Bad kann ich zum Beispiel sehr gut philosophieren. Also komischerweise, das ist jetzt schräg, ich habe das schon irgendwo mal gesagt. Für mich hat also die guten Gedanken, es sind nicht genau ausformuliert. Dort muss ich an den Tisch sitzen und schreiben. Aber einfach so irgendwie eine neue Analogie oder eine neue Perspektive und so entsteht meistens, wenn ich körperlich mega entspannt bin und es mir gut geht, wohlfühle. Also wenn ich so ein bisschen verschmelze mit der Umgebung oder so. Dann entsteht bei mir sozusagen das Kreative, würde ich sagen. Und das Zelebrieren, weiss nicht, feiern. Wahrscheinlich. Party machen oder so. Ja. Überall. Auch in der Badwanne. Genau. Schaumbad umwerfen. Bei dir? Also beim Philosophieren, ich brauche auch die Ruhe. Ich weiss jetzt nicht, ob es gerade Badwanne ist. Bei mir ist es oft so, wenn ich nicht mehr weiterkomme, wenn ich an einem Text rumknarze oder einfach mich irgendwie verknündelt habe, etwas, dann hilft mir rauszugehen. Also einfach laufen. An der frischen Luft sein und laufen. Und meistens finde ich dann den Rang wieder. Manchmal auch nicht, aber manchmal schon. Promenadologie. Das hilft. Ja, genau, Spaziergangswissenschaften. Aber ich würde immer sagen, ohne den Input vorher, also entweder lesen oder mit anderen diskutieren, ohne den ist es einfach in die Badwanne liegen oder einfach spazieren, das reicht nicht. Also es braucht wirklich beides. Es braucht den Input von außen, das Gespräch mit anderen finde ich ganz wichtig. Ich philosophiere wahnsinnig gerne mit anderen Leuten zusammen. Oder Lektüre und dann wieder das Verarbeiten und es wirklich nachdenken. Und nachdenken genau kann ich gut im Laufen, aber ich bin auch sehr gerne in Bibliotheken. Sehr gerne, wenn ich mit dem Yves diskutiere. Ja, natürlich. Yves mit dem Yves. Schön. Sehr gerne. Sehr gerne. Aber Philosophie ist immer aber Dialog. nicht mit dem Yves in der Badwanne. Ja, genau. So, jetzt bist du wieder dran. Wäre es möglich, dass der Mensch Gott erschaffen hat, um Antworten auf all das zu suchen und zu finden, was er nicht versteht? Ich beobachte, dass Menschen, die an Gott glauben, mit einer größeren Zuversicht durchs Leben gehen, selbst nicht für alles verantwortlich sein zu müssen, entlastet und gibt Hoffnung.
Ja, beobachte ich auch so, aber es ist auch so ein bisschen eine Trivialisierung vom Glauben, würde ich sagen. Also, wenn Glauben einfach so ein Konstrukt ist, so ein bisschen Wunschdenken, dass man nachher besser geht, finde ich, dann ist es nicht so interessant. Also, aber das so sagt ein die Person Opium nicht. fürs Volk. Ja, Nein, und also, weißt, es entlastet, es gibt Hoffnung, Ja. größere Zuversicht, das Vertrauen. Das ist Nein, aber ich finde, ich würde die Position verteidigen. Also, wenn das erste Mal hat quasi der Mensch Gott erfunden. Das wissen wir nicht. Ich würde immer sagen, se non è vero, è ben trovato. Weil, wenn es nicht wahr ist, ist es gut erfunden. Weil die Erfindung, wenn sie dann eine Erfindung ist, dauert doch schon ziemlich lang her. Ist recht durchsetzungsfähig. Aber gleichzeitig Das Patriarchat hat auch schon eine lange Vergangenheit, das weißt du, Barbara. Das ist trotzdem das heisst nicht nicht, dass richtig. es wegen dem richtig ist. Ich sage nur, es ist gut erfunden. Aber was ich damit sagen wollte, ist die Geschichte mit der Entlastung. Ich glaube, das ist schon ein wichtiger Punkt. Das sieht man ja mit der zunehmenden Versicherungswut der Menschen. Menschen tun sich ja immer mehr, also die westlichen Menschen, immer mehr absichern und versichern. Für alles gibt es einen TÜV-Test. Für den Helm, für die Ski, für die Mikrowelle, überall eine Bedienungsanleitung und natürlich nicht nur eine Versicherung, sondern auch eine Rückversicherung. Und wehe, es passiert irgendetwas, irgendein Unglück, eine Gondel geht oben runter. Sofort ist nicht betrauern, was passiert ist, sondern wer ist die Schuld? Das ist immer die erste Frage. Und meine Behauptung wäre, und ich glaube, das kann man wirklich auch nachweisen, TÜV-Test ist der neue Gott. ja, der TÜV-Test ist der neue Gott und der Mensch fühlt sich nicht sicherer. Weil der Mensch kann ja auch hinterhältig und böse sein. Es kann sein, dass der mich täuscht. Wer weiß schon, wer die Gondel dort aufgehängt hat? Wer weiß schon, wer den Impfstoff erfunden hat? Und so weiter. Also sofort Verschwörungstheorie, die sehr schnell im Raum ist. Und darum glaube ich, die Vorstellung, dass der Mensch alles vermag und im Griff hat und beherrscht, ist auch eine Idee, die uns eigentlich letztendlich eben nicht sicherer macht, sondern verunsichert. Interessant. Bei der ersten Frage steht noch, wäre es möglich, dass der Mensch Gott erschaffen hat, um Antworten auf all das zu finden, was er nicht versteht. Das ist für mich ein Rätsel. Ich weiß nicht, ob man eher gläubig wird, wenn man wenig versteht, oder wenn man gläubig wird, umso mehr man versteht. Also das ist eine alte, bekannte These mit dem Lückenbüßer Gott. Also wenn man gewisse Sachen nicht weiß, zum Beispiel wie ein Regenbogen oder Blitz entsteht, dann ist das halt der Zeus oder irgendjemand, der dann das macht. Oder? Also es sind wie so Hilfskonstrukte, die Götter gewesen, früher, wird behauptet. Und heute ist er halt für nicht mehr so viel verantwortlich, weil man in der Naturwissenschaft einige Rätsel hat können lösen. Andere bleiben noch, zum Beispiel, wie das Ganze entstanden ist. Aber ich glaube, das hat gar nicht viel miteinander zu tun. Also erstens bin ich unsicher, ob das Unwissen wirklich abnimmt mit dem zunehmenden Wissen. Es gibt ja auch die schöne These, dass gerade eine neue Verzauberung der Welt stattfindet. Also je mehr man über Kosmologie herausgefunden hat und über die kleinsten Teile, desto mehr weiß man, was man überhaupt nicht gewusst hat. Vorher hat man gemeint, wir wissen so viel. Also, und jetzt gibt es irgendwie dunkle Materie, aber das ist einfach nur ein Begriff dafür, dass man es nicht versteht, was das ist. Und die Quarks und so weiter. Und es gehen Welten auf. Man weiß gar nicht, was Materie eigentlich ist. Das heisst, der zunehmende Wissensfortschritt zeigt erst, was wir alles nicht gewusst haben. Aber Yves, das finde ich total interessant. Du bist eingestiegen mit der Frage, ist eigentlich der mehr weiss, innergläubig, oder der weniger weiss? Und jetzt hast du quasi gesagt, nein, wenn man mehr weiss, dann kommen eben so neue Fragen auf. Ja. Das ist interessant. Ich habe gedacht, du willst auf eine andere These raus. Weil Leute, die tief religiös sind, sagen ja vielleicht auch nicht unbedingt, dass sie mehr wissen, aber dass sie gewisse Sachen wahrnehmen oder sie in einer Art und Weise berührt. Und sie die Rührung, das Berührtsein, wollen in einem Begriff fassen. Und dann ist der Begriff vielleicht auch Gott. Also ich habe gedacht, du willst auf diesen Punkt raus, dass es ja für viele Gar Leute nicht auch... mit Wissen zu tun hat, sondern eher mit der Emotionalität, mit Spiritualität. Genau, oder mit einer anderen Dimension von Wissen. Oder vielleicht auch mit der existenziellen Einsicht, wie der Mensch in die Welt gestellt ist. Also der Mensch ist in einer Art und Weise in die Welt gestellt, dass er, wie das der Kant ja sagt, sich mit Fragen belastet sieht oder von Fragen belästigt wird, die er nicht mit den eigenen Instrumenten bearbeiten kann. Und diese Fragen wird keine Naturwissenschaft je beantworten. Für das kann gar keine Naturwissenschaft beiziehen. Den Sinn des Lebens zum Beispiel, den kann man nicht mathematisch berechnen. Es wird sich nie ergeben. Und ich glaube, für all diese Fragen da kann man philosophieren. Aber ich glaube, es gibt auch Formen von Spiritualität, die eher in diese Bereiche hineingehen. Ich bin wieder dran. Mhm. Ich nehme das Kleinste. Das Kleinste. Die kleinsten Fragen sind eigentlich die schwierigsten. Die fiese. Woher habt ihr die Themen von Gleisch und Dossard? Von euch zum Beispiel. Ihr schreibt uns zum Teil auch. Ja. Und was in der Luft liegt.
Also zum Teil sind es ja einfach auch Themen, wo man merkt, die sind um. Also zum Beispiel haben wir jetzt in dieser Staffel über Polyamorie geredet. Das ist ein Thema, das glaube dir am ganz Herzen viel liegt. Ja, diskutiert. ich kann es eigentlich nicht unbedingt Du bist der Spezialist. Du hast gesagt, dass du ganz viele Leute in deiner Umgebung hast, die so leben. Nein, ich glaube... Stadt-Land, oder, ist auch ein Thema, wo im Moment einfach sehr viel umtreibt, wo politisch sehr viel darüber geredet wird. Und wir sind ja nicht Politologen und Politologinnen, sondern Philosophen. Und dort ist ja interessant, dass wir probieren, das, was so in der Gesellschaft umschwirrt, probieren philosophisch ein bisschen zu unterfüttern und zu diskutieren. Mhm. Wenn ihr Vorschläge habt für Themen, für Fragen, für Debatten, die wir jetzt noch nicht diskutiert haben, dann schreibt uns unbedingt gerade unten rein und wir nehmen es beim nächsten Mal auf. Wir danken für die Inputs zu der 3. Staffel und freuen uns schon auf alle Kommentare, die kommen. Und bald sind wir wieder da mit der 4. Staffel.